Oh, wie schön sich die Püppi wieder sonnt. Hm? Oh, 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 oh. Keine Respektschillen verteilen, hier kleine Katze. Hm? Schnell ein bisschen Sonne genießen. Gleich regnet es doch wieder. Hm? Püppi, musst du nicht sein. Und Hasekind? Das ist der Mäusi. Versteckt sich doch hier schon wieder im Unterholz, oder? Mäusi? M Leaders? Mäusi? Mäusi? Okay. Mäusi? M Äh? Da ist der Mäusi. Lass die Amsel zufrieden du. Windig ist es. Pöpi. Die Nuss hat sich dahin gehauen. Es ist ganz schön frisch. Mäusi, hast du was zu Mäusen gefunden? Irgendwas Interessantes im Gebüsch. Kleine Mäusegitter. Vielen Dank.